Ein herzliches Willkommen schon einmal musikalisch von Peter Fulda und jetzt von uns beiden, sondern auch mündlich herzliches Willkommen zu unserem heutigen Abend und damit herzlich willkommen zu einem Experiment. Denn das, was wir heute Abend probieren, ist wirklich was ganz was Neues. Schön, dass Sie sich auf das Experiment einlassen, nicht bei Martin Walser sind, der da drüben liest, aber den können Sie auch lesen. Hier werden Sie heute Abend zu etwas Besonderem verführt. Und zu was? Wir beide sind der Meinung, dass Musik und Melancholie doch vieles gemeinsam hat. Und so entstand die Idee, die zum heutigen Abend geführt hat. Wir werden heute Abend nur Originalkompositionen von Peter Fulda hören. Originalkompositionen, die aber eine reiche Schaffenszeit sozusagen abdecken, nämlich in den letzten rund 20 Jahren entstanden sind. Und zum anderen sind das Texte, die auch in den letzten 20 Jahren entstanden sind, zum Teil veröffentlicht, zum Teil Fragmente, nicht veröffentlichte, die wir zusammengestellt haben. Und wir freuen uns jetzt bereits auf das nächste Stück, das uns auf den Zusammenhang von Musik und Melancholie hinführen wird. Dankeschön. Thank you.
Meine erste These an diesem Abend ist folgende. Musik und Melancholie sind Liebende. Musik und Melancholie sind einander nah und innig verbunden. Daher vielleicht weniger Geschwistern vergleichbar, eher noch Zwillingen. Aber bei näherer Betrachtung doch schlichtweg Liebende. Vielleicht sogar noch etwas genauer. Verliebte, verliebte Liebende. Denn Verliebte und sogar unglücklich Verliebte sind sich ihrer eigenen Verbundenheit nicht so ganz sicher und haben das Werben und das Begehren noch nicht oder auch niemals in die Routine des Alltags bringen müssen. Musik sucht und erzeugt Melancholie. Musik. Wie oft berührt uns ein Klang, ein Musikstück? Und wir erinnern uns alle an Melodien, wenn sie dem Raum geben, die uns in den Zustand der Melancholie versetzen. Da plötzlich rührt einen Musik an, die Erinnerungen wachruft, die mit Hoffen und Sehnen verbunden sind und ebenso oftmals dem Wissen um die Unmöglichkeit mancher Erfüllung. Es gibt Musik, wenn wir uns auf sie einlassen, die Melancholie immer näher an sich und an uns heranzieht. Melancholie sucht ebenso Musik. Diese ganz eigene Stimmung, die wir mit Melancholie umschreiben, sucht immer wieder auch Ausdrucksformen und sucht damit Musik. Diese eigene Form der Sehnsucht und des Trauerns, die sich bündelt in musikalischen Zitaten, ist ohne einen Klang eigentlich nicht vorstellbar. Es sind Bilder, die das evozieren, aber eben auch Bilder, die sich mit Musik verbinden und zu Musik verdichten.